Donald Trump möchte eine Mauer nach Mexiko bauen. Grund genug für uns, etwas Mexikanisches zu kochen. Naja, zumindest was Ähnliches. Oh nein, dieser Mann ziert nicht unser Logo. Außer wir machen schlechte Küche. Hallo und herzlich willkommen. Heute machen wir grüne Nudeln Mexiko. Für die grünen Nudeln Wasser salzen, aufkochen, weiter geht's. 12 Basilikumblätter werden mal schön klein geraspelt oder in Streifen geschnitten. Und wer kein Basilikum findet, rupft dir doch irgendwelche Blätter von den Bäumen runter. In einem Topf kommt die Butter rein. Kommt die Butter rein. Kommt die Butter rein. Ja. Ja, so. Brutzel, brutzel, brutzel. Und die gewürfelten Zwiebeln rein. Und ein bisschen schmoren lassen. In das kochende Nudelwasser geben wir nun die grünen Nudeln hinzu. Ich weiß nicht, wie lange Nudeln gelagert werden müssen, damit sie grün werden. Ich habe sie so aus dem Geschäft bekommen. Miau. So, zu den gewürfelten Zwiebeln kommt nun der geriebene Knoblauch. Schön für den Atem. Und für die farbliche Grundgestaltung kommt noch der Mais hinzu. Ach, welch ein schönes Gelb. Obwohl, gab es da nicht diesen einen Horrorfilm mit dem Maisfeld? Oh, Blumenwiese, Blumenwiese, Blumenwiese. Oh, ist das nicht schön. Aber kommen wir nun zurück zum Kochen. Die Tomatenstücke kommen mit zum Mais. Als nächstes kommt der klein gehackte Thymian hinzu. Und die vorhin klein geschnittenen Basilikumblätter. Das sieht jetzt etwas komisch aus, ist es auch. Das Ganze lassen wir jetzt etwas köcheln. Köcheln, köcheln. Oh, ein Blubberbläschen. Und wenn wir ganz viele Blubberbläschen haben, dann geben wir die Gemüsebrühe hinzu. Rühren, rühren. Das Sieb steht bereit. Was kommt da hinein? Natürlich die Nudeln. Die Soße köcheln wir, bis wir eine vernünftige, festere Konsistenz haben. So, gucken. Ja, das ist soweit in Ordnung. Die Nudeln kommen auf den Teller. Das habe ich hier schon mal vorbereitet. Und die Soße halbwegs dekorativ darauf geben. Feen. Etwas geriebenen Käse darüber streuen. Ah. So viele bunte Farben. Und fertig ist das Gericht. Und Donald, was sagst du dazu? I love it. Great Mexican.